Der Wolf ist zurück in Deutschland. Seit über 20 Jahren besiedelt er auf natürlichem Wege Gebiete in vielen Bundesländern. Aufgrund seiner hohen Mobilität können wir überall in Deutschland mit einzelnen Wölfen rechnen. Das ist nach seiner Ausrottung in Deutschland durch den Menschen vor über 150 Jahren ein Fortschritt für den Artenschutz und für die Verbesserung der Biodiversität unserer Lebensräume. Der Wolf steht unter strengem Naturschutz und darf zum Beispiel nicht gejagt werden. Wölfe leben in Rudeln wie in einer Kleinfamilie. Das Elternpaar bleibt meist lebenslang zusammen und besetzt ein Revier. Mit Jährlingen und Jungwölfen pendelt sich die Anzahl der Tiere bei rund 8 Wölfen pro Rudel ein. Wölfe sind sehr anpassungsfähig und benötigen keine Wildnis. Sie leben in allen Landschaftstypen unserer dicht besiedelten Kulturlandschaft. Wichtig ist eine ausreichende Anzahl an Wildtieren als Beute und eine Rückzugsmöglichkeit für die Welpenaufzucht. Und dass der Mensch sie leben lässt. Für Menschen stellen gesunde Wölfe in der Regel keine Gefahr dar. Aber sie dürfen nicht gestört, bedrängt oder angefüttert werden. Wölfe fressen in erster Linie Rehe und Wildschweine, Hirsche, andere Säugetiere und sogar Obst. Mit einem Anteil von etwas über 1% spielen Weidetiere als Nahrung für das Überleben der Wölfe keine Rolle. Aber ungeschützte Weidetiere können für Wölfe eine leichte Beute sein. Daher müssen vor allem Schafe mit Herdenschutzmaßnahmen geschützt werden. Gut geeignet dafür sind Elektrozäune oder auch in einigen Fällen Herdenschutzhunde. Was bedeutet das speziell für die Pferdehaltung in Deutschland? Hierzulande gibt es ca. 1,3 Millionen Pferde. Wie hoch ist das Risiko eines Wolfsangriffs auf Pferde? Wölfe sind intelligente Tiere und vermeiden Risiken. Ein Angriff auf eine Pferdegruppe kann für Wölfe sehr gefährlich werden. Im Jahr 2019 gab es 2 Fälle, bei denen ein Wolf als Angreifer auf getötete Pferde als gesichert gilt. 2020 waren es 8 Fälle mit Fohlen, Ponys und Jungpferden. Das sind weniger als 0,5% aller durch Wölfe getöteten Weidetiere in Deutschland. Es kann zur Vermeidung solcher Fälle ratsam sein, Herdenschutzmaßnahmen für Pferde umzusetzen. Als wirkungsvoller Schutz gegen Wölfe sind auch in der Pferdehaltung wolfsabweisende Elektrozäune das Mittel der Wahl. Noch mehr als einen direkten Angriff fürchten viele Pferdebesitzer eine in Panik fliehende Herde, die von einem Wolf aufgeschreckt wurde. Wie groß also ist die natürliche Angst der Pferde vor Wölfen? Wissenschaftler haben beobachtet, dass Pferde keine Panik zeigen, wenn sie einen streifenden Wolf wahrnehmen. Daher besteht durch Wölfe kein höheres Risiko für Ausbrüche als durch andere Umwelteinflüsse. Ausreitende sollten Ruhe bewahren, wenn sie auf Wölfe treffen. Dem Wolf nicht den Weg versperren und nicht fluchtartig davon galoppieren. Die Pferde sollten möglichst nebeneinander und dem Wolf zugewandt aufgestellt werden, damit sie die Wölfe sehen können. Verschwindet der Wolf nicht, am besten langsam wegbewegen. Hunde sollten in Wolfsgebieten angeleint sein und nah am Pferd und Menschen bleiben. Pferd und Wolf, eine Koexistenz ist möglich.